Hallo ihr Lieben, herzlich willkommen zur Sommerkirche. Ich möchte euch die Preacher für heute vorstellen. Es sind zwei, nämlich ein Ehepaar, Raimundo und Alem. Vor einigen Monaten seid ihr hier nach Deutschland gekommen. Ihr kommt aus der Dominikanischen Republik und habt angefangen hier, weil Gott euch hier hingerufen hat, ein neues Leben aufzubauen. Und wir freuen uns mega, dass ihr Teil vom ICF geworden seid. Ihr seid auch Pastoren dort gewesen und seid das immer noch. Und es ist großartig, dass wir euch heute hier hören werden. Ich freue mich mega auf eure Message, auf eure Herzensmessage. Und jetzt möchte ich euch gerne alle bitten, dass ihr einfach den Applaus eures Lebens gebt für Raimundo und Alem. Hola ICFS, Hallo, lieber ICF. Dios le bendiga. Gott segne euch. Para nosotros queremos darle las gracias a Dios por la oportunidad que nos da de ministrar su palabra en este lugar. Wir wollen Gott danken, dass er uns die Möglichkeit gibt, sein Wort in diesem Ort zu verkünden. Y queremos darle las gracias a Dios por la vida de Kevin, que va a servir de traductor a su palabra. Wir wollen auch Gott für Kevin danken, dass er heute übersetzen kann. Pues bien, la palabra que el Señor puso en nuestros corazones para ministrar en el día de hoy Das Wort, das Gott in unseren Herzen heute gelegt hat, tiene que ver con el reino de Dios y su justicia. hat mit Gottes Gerechtigkeit und mit Gottes Königreich zu tun. Mateo 6:33 dice: Busquen primero el reino de Dios y su justicia, y todas estas cosas les serán añadidas. In Matthäus 6,33 steht: Setzt euch zuerst für Gottes Reich ein und dafür, dass seine Wille geschieht. Dann wird er euch mit allem anderen versorgen. Aquí el Señor Jesús estaba hablando de las cosas que necesitamos en lo natural. Hier hat Jesus geredet von den Sachen, die wir vielleicht in den Alltag brauchen. Que comemos, que vestimos, Was wir donde essen, vivimos. was wir trinken, wo wir leben. Pero Jesús nos dice hoy Aber Jesus sagt uns euch, que para nosotros poder tener esas cosas, dass damit wir diese Dinge haben können, tenemos que hacer algo. wir müssen uns erstmal irgendwo fokussieren. Y es buscar primeramente el reino de Dios y su justicia, y todas esas cosas nos serán añadidas. Und zwar uns auf Gottes Reich fokussieren. Und alle diese Dinge werden später kommen. Todos tenemos un libre acceso mediante el sacrificio de Jesús Wir haben allen freier Zugang durch Jesus Opfer, de formar parte del reino de Dios o el reino de los cielos. um Teil dieses Königreichs zu sein, Teil der Himmelskönigreich. Pero tal vez el concepto de reino Aber vielleicht verstehen wir noch nicht das Konzept von Königreich. es un tema que muchos están comenzando a entender. Vielleicht viele sind die noch nicht so tief drin. Otros tienen un poco más de entendimiento. Andere haben vielleicht ein bisschen mehr Verständnis dafür. Otros aún no han escuchado acerca de eso Einige haben vielleicht noch nicht mal davon gehört y apenas comienzan a entender qué quiso decir Jesús cuando dijo estas palabras. und erstmal so anfangen zu verstehen, was Jesus sagen wollte. Busquen primero el reino de Dios y su justicia. Sucht erst das Reich Gottes und seine Gerechtigkeit. Por eso es importante entender que el reino es la dimensión espiritual desde donde Dios opera. Deshalb ist es wichtig zu verstehen, dass dieses Königreich diese spirituelle Dimension ist, wo Gott agiert. Es la dimensión que no necesita ser redimida, In diese Dimension braucht nicht erlöst zu werden, salvada, rescatada, sanada, gerettet, wiederhergestellt oder geheilt werden. porque en la dimensión del reino está todo lo que necesitamos Weil in dieser Dimension ist alles vorgegeben, was wir brauchen, para nosotros poder andar con el propósito de Dios. damit wir nach Gottes Plan laufen können. La palabra reino en el original hebreo es la palabra malhut, Das Wort Reich in das Hebräische, in das Original ist das Wort Malchut. que significa gobierno, Das bedeutet Herrschaft, reino, Königreich, majestad Majestät o dignidad real. oder königliche Würde. En lo natural, los reinos tenían características muy marcadas que los definían.
In der Realität, die Königreiche hatten viele Merkmale, die den definiert haben. como por ejemplo un rey que gobernaba, Zum Beispiel ein König, der regiert hat, un pueblo que era gobernado por ese rey, ein Volk, die durch diesen König regiert wurde, límites que marcaban cómo debía vivir ese pueblo Grenzen, die bestimmt haben, wie dieses Volk zu leben hatte y los beneficios que recibían cuando se ajustaban a esos límites. und auch die Vorteile, die Benefits, die auch dazu bekommen haben, wenn die in diesen Grenzen gelebt haben. Y así mismo es en el reino. Und genauso ist es in Gottes Königreich. Dios es el rey que anhela gobernar nuestras vidas Gott ist der König, der möchte unseren Leben regieren. y nos entrega sus mandamientos para que podamos entender Und er gibt uns seine Gebote, damit wir verstehen können, cuáles son los límites que forman el cerco de protección was sind die Grenzen, die diesen Schutz definieren, que ya Él ha provisto para todos nosotros como nuestro Padre. dass er für uns schon bereits gegeben hat als unser Vater. Mateo 7:21 dice, In Matthäus 7,21 steht: no todo el que me dice Señor, Señor entrará en el reino de los cielos, sino el que hace la voluntad de mi Padre que está en los cielos. Nicht jeder, der zu mir sagt, Herr, Herr, wird in das Reich der Himmel eingehen, sondern wer den Willen meines Vaters im Himmel tut. Ahora bien, ¿quiénes tienen acceso al reino Wer hat jetzt Zugang zu diesem Königreich y a la plenitud de los beneficios o las promesas que ese reino tiene para sus ciudadanos? und zu alle diese Vorteile und Verheißungen, die dieses Reich seinen Bürgern gibt? Todo aquel que hace la voluntad de Dios y procura caminar obedeciendo los principios establecidos por Él en la Biblia. Jeder, der den Willen Gottes tut und danach strebt, gemäß diese Prinzipien zu leben. Por ejemplo, no codiciarás. Zum Beispiel, du solltest nicht begehren. Codiciar es cuando en lugar de alegrarnos por la bendición o la promoción de nuestro amigo, Begehren ist zum Beispiel, wenn wir statt, dass wir uns freuen, wenn ein Freund einen Segen bekommt, sentimos envidia y no vemos qué detrás de esa bendición, qué es lo que hay. wir fühlen uns neidisch oder eifersüchtig und verstehen auch nicht, was hinter diese Segen manchmal auch steckt. Hay esfuerzo, perseverancia, tiempo y sacrificio. Oft gibt es Anstrengung, Ausdauer, Zeit, Opfern. Deuteronomio 28, 1, 2 dice, acontecerá que si oyes atentamente la voz de Jehová tu Dios para guardar y poner por obra todos sus mandamientos que yo te prescribo hoy, también Jehová tu Dios te exaltará sobre todas las naciones de la tierra y vendrán sobre ti todas estas bendiciones y te alcanzarán si oyeres la voz de Jehová tu Dios. In 5. Mose 28 steht, der Herr, euer Gott, wird euch zum bedeutendsten aller Völker machen, wenn ihr wirklich auf ihn hört und nach allen seinen Geboten lebt, die ich euch heute gebe. Wenn ihr ihm gehorcht, werdet ihr seinen ganzen Segen erfahren. Cuando escuchamos la voz de Dios y obedecemos sus mandamientos, Wenn wir Gottes Stimme hören und seine Gebote folgen, vamos a ser muy bendecidos en diferentes áreas de nuestras vidas. werden wir sehr gesegnet sein in viele Bereiche unseres Lebens. Como ciudadanos de un reino o de una nación, Als Bürger von einem Königreich oder einer Nation, ¿qué es lo que nos define o qué es lo que nos hace ser? was definiert uns oder was tut uns zu Bürgern dieser Por Nation? ejemplo, alemán, dominicano, ecuatoriano, argentino. Zum Beispiel Deutscher, Dominikaner, Äquatorianer, Argentinier. ¿Qué nos define como parte de la nación en la que nacimos? Was definiert uns als Teil dieser Nation, wo wir geboren worden sind? Lo mismo pasa con el reino de Dios. Das Gleiche passiert mit der Reich Gottes. ¿Qué nos define como parte de su reino? Was definiert uns als Teil seines Reiches? Lo que nos define es que Jesús nos dio acceso Was uns definiert, ist, dass Jesus uns den Zugang gegeben hat. no solo a ser parte del pueblo del reino de Dios, Nicht nur Teil seines Volkes zu sein, sino a ser parte de la familia real de su iglesia. sondern auch Teil seiner Familie, seine königliche Familie zu sein, seine Kirche. Y ese acceso nos da privilegios, pero también nos da responsabilidades.
Und mit diesem Zugang kommen auch Vorteile, kommen aber auch Verantwortungen. Das war das Wort von der ersten Gottesdienst. Primera de Pedro 2:9 dice, mas ustedes son linaje escogido, real sacerdocio, nación santa, pueblo adquirido por Dios, para que anuncien las virtudes de aquel que los llamó de las tinieblas a su luz admirable. In 1. Petrus steht, ihr aber seid ein von Gott erwähltes Volk. Ihr seid eine königliche Priesterschaft, eine heilige Nation, ein Volk, das ihm allein gehört und den Auftrag hat, seine großen Taten zu verkünden. Die Taten dessen, der er euch aus dem Finsternis in sein wunderbares Licht gerufen hat. El propósito de ser trasladados al reino de la luz Das Ziel und Zweck, aus der Finsternis in das Reich des Lichtes zu kommen, es manifestar la luz y ya no estar más en oscuridad o en tinieblas. ist dieses Licht zu manifestieren und auch nicht mehr in der Finsternis zu bleiben. Sin embargo, es necesario que entendamos desde la perspectiva de Dios Aber wir müssen es auch aus Gottes Perspektive verstehen. qué son las tinieblas o qué no agrada a Dios de acuerdo a la Biblia. Was sind diese Finsternisse oder was Gott nicht gefällt? Alles nach sein Wort, die Bibel. A veces puede que estemos andando en tinieblas y no nos demos cuenta. Manchmal kann es sogar vorkommen, dass wir vielleicht in Finsternis laufen, das merken wir aber nicht. Por ejemplo, si alguien miente, se sale de la cobertura de la verdad. Zum Beispiel, wenn jemandem lügt, der geht raus aus diesem Schutzgrenze. Y el cerco de protección de la promesa de andar en la verdad se pierde. Und dieser Schutzzaun, den Gott irgendwie gebaut hat, geht verloren, wenn wir da drüber treten. La promesa es, y conocerán la verdad, y la verdad les hará libres. Die Versprechung lautet, ihr werdet die Wahrheit erkennen und die Wahrheit wird euch befreien. Cuando nos salimos de la cobertura de esa promesa, estamos poniendo en peligro nuestra libertad. Wenn wir uns außerhalb dieses Schutzgebiet uns befinden, dann gefährden wir unsere Freiheit. De acuerdo a lo que la Biblia enseña, las tinieblas también representan en nosotros no conocer lo que Dios piensa del pecado. Auch nach was die Bibel sagt, diese Finsternis repräsentiert in uns, was wir nicht wissen, was passiert, wenn wir in Sünde leben. Por ejemplo, Zum Beispiel, para Dios hablar mal de nuestro prójimo, de un amigo o de alguien que no conocemos, für Gott ist, über jemanden schlecht zu reden, einen Freund, einen Bekannten oder sogar jemanden, den wir gar nicht kennen, es tan grave como hacerle daño físicamente a esa persona. ist genauso ernst wie diese Person physisch zu verletzen. Esto nos muestra que lo que se ve a veces simple o que pasamos por alto, Das zeigt uns, dass was wir manchmal sehen, mag vielleicht simpel anschauen, aber para Dios tiene mucho valor. für Gott hat das einen enormen Wert. Muchos de nosotros antes de venir al reino criticábamos todo y murmurábamos todo. Viele von euch, bevor wir ins Königreich getreten sind, haben wir vielleicht über alles beschwert oder über viele Sachen gemeckert. Por ejemplo, al gobierno, al jefe, a un amigo. Zum Beispiel die Regierung, ein Chef, ein Freund. Cuando entendemos cómo es el pensamiento de Dios y cómo Él opera, Wenn wir verstehen, wie Gottes Gedanken sind und wie er agiert, comenzamos a cambiar nuestra manera de pensar y nuestra conducta. fängt in uns ein Prozess, wo es sich verändert, wie wir denken und auch wie wir uns verhalten. Romanos 14:17 dice, porque el reino de Dios no es comida ni bebida, sino justicia, paz y gozo en el Espíritu Santo. In Römer 14:17 steht, denn das Reich Gottes ist nicht Essen und Trinken, sondern Gerechtigkeit und Friede und Freude im Heiligen Geist. El reino de los cielos se manifiesta en una vida que aprende a conocer cómo es el corazón de Dios. Der Königreich Gottes manifestiert sich in einem Leben, der sich danach sehnt, zu lernen, wie ist es, mit Gott zu laufen in seine Gedanken. Y cómo se revela su pensamiento, su sentir y su carácter.
und wie seine Gedanken sind, wie seine Gefühle sind, wie sein Charakter ist. El reino es más de lo que comemos o bebemos. Dieses Königreich ist viel mehr als was wir essen oder was wir trinken. Aunque la palabra nos habla de cosas que nos aprovechan y que nos ayudan aún en el plano alimenticio. Obwohl die Bibel redet auch von diesen Dingen, die auch gut für unser Leben sind, zum Beispiel Nahrung. En las culturas antiguas, muchas de estas cosas limitaban o separaban a las personas In den alten Kulturen, diese Dinge haben sogar die Leute ein bisschen getrennt. y las ponían muy lejos de poder acercarse a Dios. Und die haben die Leute sehr weit von Gott gestellt, was du gegessen hast, was du getrunken hast, wie du dich verhalten hast. En Romanos 14:17, Pablo nos enseña que el reino es caminar en justicia. Aber in Römer 14:17, Paulus sagt uns, dass der Königreich Gottes geht viel mehr um das Essen und Trinken. Es ist Laufen in Gerechtigkeit. Tener paz y revelar el gozo del Señor, Frieden haben und auch die Freude von Gottes zu verkünden. aún en medio de la circunstancia que estemos pasando. Egal in welcher Situation du dich gerade befindest. Cuando nosotros manifestamos justicia, paz y gozo, estamos revelando el reino de Dios. Wenn wir Gerechtigkeit, Frieden und Freude zeigen, offenbaren wir das Reich Gottes. En Salmos 89, 14, 16 podemos ver, justicia y juicio son el cimiento de tu trono, misericordia y verdad van delante de tu rostro. Bienaventurado el pueblo que sabe aclamarte, andará, oh Jehová, a la luz de tu rostro. En tu nombre se alegrará todo el día y en tu justicia será enaltecido. In Psalm 89 steht, wie stark ist dein Arm, wie gewaltig deine Hand. Du erhebst dich zum Zeichen deines Sieges. Gerechtigkeit und Recht sind die Säulen deiner Herrschaft. Alles, was du tust, zeigt deine Liebe und Treue. Herr, glücklich ist das Volk, das dich mit Jubelrufen feiert. Deine Nähe macht ihr Leben hell. Ahora vamos a definir qué significa justicia. Jetzt werden wir die Definition von Gerechtigkeit sehen. Significa actuar con rectitud y dar a cada quien lo que le toca. Gerechtigkeit ist gerecht zu agieren und jeder geben das, was er verdient hat. Definamos lo que significa juicio o derecho. Dann lass uns mal die Definition von Urteil sehen. La capacidad de juzgar o decidir con equidad y verdad. Urteilsvermögen ist die Fähigkeit, mit Wahrheit und Gerechtigkeit zu entscheiden. Definamos lo que significa la palabra cimiento. Und lass uns mal das Wort Fundament sehen. La base firme que sostiene un trono o un reino. Das ist die feste Grundlage, die einen Thron oder auch ein Königreich hält. La palabra justicia viene del hebreo bíblico tzedek, Das Wort Gerechtigkeit kommt aus dem biblischen Begriff Zedek. que significa ser íntegro, recto, justo y equitativo. Es bedeutet Integrität, Aufrichtigkeit, Gerechtigkeit, Gleichheit und Fairness. Estas características definen el carácter de Dios Diese Eigenschaften definieren den Charakter Gottes. y son el fin de lo que se construye a través de nacer de nuevo. Und das sind das Ende, was in uns passiert, wenn wir neu geboren werden. Caminar en la justicia de Dios implica que dejemos atrás nuestra propia justicia. In Gottes Gerechtigkeit zu laufen bedeutet, dass wir unsere eigene Gerechtigkeit hinter uns lassen. Y esto va a romper y va a quebrantar nuestros paradigmas, Und das bricht, zerstört unsere Paradigmen, costumbres unsere Gewohnheiten y aún detalles de nuestra cultura que no están alineadas al pensamiento de Dios. und sogar vielleicht kulturelle Prägungen, die nicht mit Gottes Gedanken übereinstimmen. En el libro de Jeremías 18, 7, 9 dice, en un momento yo puedo hablar contra una nación o contra un reino, de arrancar, de derribar y de destruir. Pero si esa nación contra la que he hablado se vuelve de su maldad, me arrepentiré del mal que pensaba traer sobre ella. Y de pronto puedo hablar acerca de una nación o de un reino, de edificar y de plantar. In Jeremia 18 steht,
Bald rede ich über ein Volk und ein Königreich, dass ich es ausreißen, einreißen und zerstören möchte. Wenn es sich aber bekehrt von seiner Bosheit, gegen die ich rede, so reut mich auch das Unheil, das ich ihm gedachte zu tun. Und bald rede ich über ein Volk und ein Königreich, dass ich es bauen und pflanzen will. Para nosotros poder andar en justicia, debemos estar vestidos de santidad. Damit wir in die Gerechtigkeit Gottes laufen können, müssen wir in Heiligkeit eingekleidet sein. Representar el reino de Dios implica crecer en el entendimiento de que estamos vestidos de ropas de santidad. Das Königreich Gottes zu repräsentieren, heißt, dass wir verstehen müssen, dass wir in diese heilige Kleidungen angekleidet sein. Como una ilustración está el efod que usaba el sacerdote en la antigüedad. Als einem Bild können wir an der Ephod denken. Das ist ein Kleidstück, das der Hohepriester getragen hat. Por un momento imaginémonos el esplendor de esa vestidura. Lass uns kurz überlegen, wie schön das muss gewesen sein. Y muchos dirán, ya no necesito esto para representar a Dios. Und viele können vielleicht denken, ja, ich brauche das jetzt nicht mehr, um Gott zu repräsentieren. Es cierto, Das stimmt. porque ya no hay una vestidura física que nos identifique como que pertenecemos al reino de Dios. Es gibt nicht mehr eine physische Kleidung, die wir tragen müssen, um Gott zu repräsentieren. Ahora, luego del sacrificio de Jesús, nuestras vestiduras sacerdotales no son un efod de oro con piedras preciosas. Nach Jesus Opfer, unsere priesterliche Kleidungen sind nicht mehr ein goldener Ephod mit Edelsteine. Las nuevas vestiduras que nosotros tenemos ahora son nuestros frutos, nuestras acciones, nuestras decisiones. Die neue Kleidungen, die wir haben, sind jetzt unsere Früchte, unsere Entscheidungen, unsere Taten. Y las nuevas costumbres que vayamos modelando después del nuevo nacimiento conforme a la palabra de Dios. Und die neuen Gewohnheiten, die wir nach dieser Wiedergeburt, nach dem Wort Gottes entwickeln. Mateo 7:21 dice, no todo el que me dice Señor, Señor, entrará en el reino de los cielos, sino el que hace la voluntad de mi Padre que está en los cielos. In Matthäus 7,29 haben wir gelesen, nicht jeder, der zu mir sagt, Herr, Herr, wird in der Reich der Himmel hineinkommen, sondern wer den Willen meines Vaters tut, der in den Himmel ist. Aunque la gracia de Dios es el recurso ilimitado del reino, Obwohl die Gnade Gottes eine unbegrenzte Quelle dieses Reiches ist, la realidad de esa gracia es que debemos guardar nuestra relación con Dios die Realität von dieser Gnade ist, dass wir unsere Beziehung zu Gott bewahren müssen. con celo y con el debido cuidado. Mit Eifersucht, aber auch mit Vorsicht. Esto significa que no podemos dar por sentado el conocer a Dios fuera de una comunión con Él. Das heißt, wir können jetzt nicht einfach davon ausgehen, dass wir Gott kennen, wenn wir nicht eine tiefe Beziehung mit ihm haben. Y esta comunión es a través del Espíritu Santo de Dios y de su palabra. Und diese Intimität, die wir mit ihm entwickeln, kommt zu uns durch unsere Beziehung mit ihm, durch den Heiligen Geist und auch durch sein Wort. Si no somos transformados en el carácter, en nuestra forma de pensar y en lo que sale de nuestro corazón, Wenn wir uns nicht in unseren Charakter, was wir denken und das, was aus unseren Herzen verändern lassen, aun cuando tengamos dones y seamos usados, selbst wenn wir vielleicht geistliche Gaben haben, selbst wenn Gott uns nutzt, no vamos a tener una real intimidad que produzca un fruto que revele verdaderamente el reino. werden wir keine wahre Intimität mit Gott haben, dass es sich in unsere Früchte und in unserem Leben wirken und sehen lässt. Hay personas que se equivocan y son expuestas porque descuidaron su intimidad con Dios. Es gibt Leute, die vielleicht Fehler machen und dadurch werden die herausgestellt, weil die seine Intimität mit Gott vernachlässigt haben Y siguieron sus propios caminos. und ihren eigenen Wegen gegangen sind. Poco a poco se fueron desconectando de la fuente de vida, Schritt für Schritt haben sie sich langsam von dieser Quelle des Lebens getrennt, que es Jesús, das Jesus ist. y volvieron como Adán a tomar solamente del fruto del árbol del conocimiento
und sind ein bisschen wie Adam und haben nur aus dem Frucht des Baumes des Wissens genommen. Y cambiaron la letra Und die, por haben, la presencia de Dios y ser conocidos en Él. und die haben das Wort Gottes für die Gegenwart Gottes getauscht. Die haben sich stark an die Wort fokussiert und nicht an die Intimität. Apocalipsis 2, 4, 5 dice, pero tengo contra ti que has dejado tu primer amor. Recuerda, por tanto, de dónde has caído y arrepiéntete y haz las primeras obras, pues si no, vendré pronto a ti y quitaré tu candelero de su lugar si no te hubieras arrepentido. In Offenbarung 2 steht, aber eines habe ich an dich anzusetzen. Vor Anfang an ist von deiner Liebe nicht mehr übrig geblieben. Weißt du noch, mit welcher Hingabe du einmal begonnen hast? Was ist davon geblieben? Kehr um und handel wieder, so wie am Anfang. Sonst werde ich kommen und deinen Leuchter von seinem Platz stoßen. Bendiciones. Bueno, nosotros vinimos a Alemania con una palabra. Gott segne euch. Wir sind nach Deutschland mit einem Wort gekommen. Ayuden Hilft, a levantar a la novia, die Braut aufzusetzen, a preparar a la novia die Braut vorzubereiten para su encuentro eterno. für ihre Begegnung mit Jesus. Alemania tiene muchas cosas buenas, Deutschland hat viele gute Dinge. grandes industrias, Viel Industrie, gente inteligente, smarte Leute, pero también hay un pueblo aber es gibt auch ein Volk, desconectado de Dios. das von Gott getrennt ist. Y hoy el mensaje es, Und die Botschaft heute ist, Él nos ha dado el privilegio, er hat uns das Privileg gegeben, pero también la responsabilidad aber auch die Verantwortung, de representar su reino sein Reich zu repräsentieren. y hacer que alguien más Und jemandem anders en esta tierra de Alemania in diesem deutschen Land conozca que hay un reino kennt, donde todo es posible, dass es gibt ein Königreich, wo alles möglich ist. donde hay salud, Es gibt Heilung, donde hay restauración, es gibt Gesundheit, donde hay gozo, es gibt Freude, donde hay vida. es gibt Leben. Póngase de pie. Steht auf. Vamos a hacer una oración, Lass uns beten. un acto de fe. Das ist jetzt ein Glaubensschritt. La palabra nos enseña Das Wort Gott zeigt uns, que todo lo que no es de fe dass alles, was nicht aus dem Glauben kommt, es pecado. ist Sünde. Como un acto de fe, Als ein Glaubensschritt. hoy nos levantamos Lass uns heute aufstehen, por nosotros, für uns, por nuestra familia für unsere Familie y por Alemania, und für Deutschland. por esta generación. Für diese Generation. Alemania ha sido como una ciudad de refugio. Deutschland war wie ein Zufluchtsort. Aquí han llegado las naciones Hier kamen ganz viele Nationen, que han visto en esta gran nación das in diese große Nation gesehen haben, la esperanza de un nuevo comienzo. dass es Hoffnung gab für einen neuen Anfang. Pero que ellos sepan Aber lass uns denen zeigen, que Alemania es algo más que nuevas oportunidades. dass Deutschland ist etwas mehr als nur eine neue Gelegenheit. Que Alemania sea conocida Dass Deutschland gekannt wird como una nación als eine Nation, donde tú vas a encontrar wo du y vas a experimentar el poder de Dios. finden und experimentieren wirst, Gottes Macht. Así que oremos. So, lass uns beten. Yo voy a orar en español. Ich bete auf Deutsch. Amado Dios, Geliebter Vater, tú eres mi Padre. du bist mein Vater. Y hoy vengo delante de ti, Und heute komme ich zu dir, decidido a caminar en tu justicia entschlossen in deine Gerechtigkeit so zu leben, y a vivir de tal manera que tu reino se manifieste a través de mi vida. dass dein Reich durch mein Leben sichtbar wird. Hoy pongo delante de ti mi vida, Heute lege ich mein Leben, mi corazón, mein Herz, mis talentos meine Gaben y mi familia. und meine Familie in deine Hände. Y te doy plena libertad Ich gebe dir allen Raum, para obrar en mí durch deinen Heiligen Geist por medio de tu Espíritu Santo. in mir zu wirken. En el nombre de Jesús. Im Namen Jesu. Amén Amen. y amén. Vielen Dank fürs Zuhören. Ich hoffe, die Predigt hat dich mega inspiriert.
Wir würden uns natürlich mega freuen, dich auch mal persönlich zu treffen. Also komm gern mal zu einem von unseren Gottesdiensten vorbei. Wo die sind und wann die stattfinden, das findest du auf unserer Webseite heraus. www.lebdeinbestesleben.de. Schau einfach mal drauf und dann sehen wir uns irgendwann auch mal persönlich. Außerdem hast du die Möglichkeit, finanziell dich an den Kosten zu beteiligen und diesen Podcast weiterhin möglich zu machen. Wenn du das gerne möchtest, findest du alle weiteren Infos dazu in den Beschreibungen zum Podcast. Ich freue mich drauf und bis bald.